Ohne die Musik in einem Film würde etwas fehlen. So ist es auch in der Filmreihe Star Wars, welche meiner Meinung nach über den besten und breitesten Soundtrack aller Filmreihen verfügt. Dafür verantwortlich ist die Legende John Williams, welcher ein Meisterwerk nach dem anderen aus dem Hut zaubert. Meine Top 15 habe ich hier aufgelistet. Wie ihr auch bestimmt merken werdet, ist es mir extrem schwer gefallen, passende Worte zu dem jeweiligen Stück zu finden. Aber ich hoffe, euch gefällt das Video trotzdem. Auf meinem 15. Platz ist Anakin's Dark Deeds aus Star Wars Episode 3. Die Stelle, die mich dazu bringt, ihn auf diesen Platz zu setzen, ist diese hier. Bei diesem kräftigen Sound bekomme ich immer wieder Gänsehaut. Auf meinem 14. Platz landet Jedi Steps and Final aus Star Wars Episode 7. Diese Musik wirkt auf mich sehr zurückhaltend, entdeckerisch, aber auch mysteriös, was zu der zugehörigen Szene passt. Das danach einsetzende Force-Theme macht das Ganze perfekt. Auf Platz Nummer 13 befindet sich eine der ikonischsten Musiken aus Star Wars, welche bei mir ausnahmsweise nicht für Gänsehaut sorgt. Die Rede ist hierbei von der Cantina Band. Warum ich das Stück so feier, kann ich eigentlich nicht so genau sagen. Es ist einfach legendär. Den 12. Platz belegt das einzige Stück in dieser Liste, welches nicht von John Williams stammt, sondern von Michael Giacchino. Ich spreche von The Imperial Suit. Ich weiß nicht, wieso, aber dieser ist mir als fast einzigster aus Rogue One so richtig im Kopf geblieben. Und er malt nebenbei auch wunderbar den Bau des Todessterns im Film. Platz Nummer 11 und damit die Top 10 gerade so verpassen tut, Love Pledge and the Arena. Die Musik ist zwar für Episode 2 komponiert worden, aber wurde dann erst in Episode 3 für Anakins Einmarsch in den Jedi-Tempel wiederverwendet und macht diese Szene umso epischer. Es gerade so in die Top 10 schaffen, tut es March of the Resistance aus Star Wars Episode 7. Er sorgt bei mir, im Zusammenspiel mit den Filmbildern, für einen plötzlichen einsetzenden Gänsehautmoment. Wenn die Musik erst ruhig wird und dann voll aufdreht, wenn die erste Großaufnahme der X-Wings kommt. Mit Platz 9 gehen wir zurück zum Ursprung, nämlich zu Episode 4, genauer gesagt zum Ende. Ich spreche hier von The Throne Room, welche die Ehrung der Helden begleitet und mir wie so vieles hier auf dieser Liste Gänsehaut bereitet. Auf dem 8. Platz kommen wir zum letzten Vertreter aus Episode 7. Es handelt sich um Rey's Theme. Diese Musik ist sehr mysteriös und ruhig gehalten, was zu ihrer Vorstellung im Film passt und einfach nur ein Genuss für meine Ohren ist. Auf Platz Nummer 7 landet ein Stück, welches bei vielen sicherlich auf Platz 1 ist. Die Rede ist vom Force-Theme, welches in so gut wie jedem Film vorkommt und jede Szene, gerade den Sonnenuntergang in Episode 4, enorm bereichert. Die Musik auf Platz 6 ist für mich auch extrem Gänsehaut verursachend. Hierbei spreche ich von Victory Celebration and End Title, welche während der Endfeier auf Endor in Episode 6 gespielt wird. Mit dieser Musik verband sich lange das Ende von Star Wars, was sie für mich noch emotionaler macht.
Die Musik von meinem 5. Platz landet bei einigen Fans bestimmt auch ganz weit oben auf der Liste und ist wohl auch mit am bekanntesten. Ich spreche hier vom Imperial March, welcher die Musik von Darth Vader ist. Die Musik ist kräftig, mächtig und episch zugleich und einfach ein legendärer Klassiker. Auf Platz 4 sehe ich Across the Stars, welche die Liebesmusik von Anakin und Padme aus Star Wars Episode 2 ist. Die Liebe zwischen den beiden wird häufig kritisiert, aber ich denke, fast jeder wird zugeben, dass zumindest die zugehörige Musik von John Williams ein wahres Meisterwerk ist, welches bei mir das Treppchen allerdings knapp verpasst. Auch das Stück haben wohl viele auf Platz 1 erwartet. Duel of the Fates aus Episode 1. Ich habe bisher von keiner Person gehört, die dieses Stück nicht mag. Es ist einfach von vorne bis hinten genial und vermittelt gut die Geschwindigkeit des dazugehörigen Kampfes. Hey John, mach mir bitte etwas ähnliches wie Duel of the Fates, nur eben etwas dunkler und dramatischer. So in etwa hat George Lucas sich ausgedrückt, als er John Williams erzählte, wie die Endkampfmusik von dem Duell zwischen Obi-Wan und Anakin sich anhören sollte. Das Ergebnis war Battle of the Heroes, welches meiner Meinung nach sogar noch ein Stück besser ist als Duel of the Fates und damit auf meinem 2. Platz landet. Mein erster Platz geht an den Main-Title, welcher einem vor jedem Film begegnet. Es ist die Musik, die eine neue Episode der Sternsaga einläutet und die Fans zum Jubeln bringt. Die Star Wars Musik schlechthin, bei welcher ich jedes Mal Gänsehaut bekomme. Ein cooler Fakt ist, dass die Versionen von Film zu Film anders sind. So gefallen mir persönlich die Version von Episode 1, 4 und bis auf den Anfang auch die von Episode 7 am meisten. Jetzt seid ihr dran, schreibt eure Lieblingsstücke in die Kommentare und wir sehen uns dann beim nächsten Video. Möge die Macht mit euch sein.